Hallo, hier ist der Graf von Unheilig und ich grüße meine Freunde von Saltatio Mortis und sage herzlichen Glückwunsch zum 15-jährigen Band-Jubiläum. Ganz liebe Grüße, feiert euch, auf bald, euer Graf. Hallo, hier ist der Falk von Saltatio, 15 Jahre, 15 Bands und wir haben ein wunderbares Geschenk bekommen von Unheilig und dem Grafen. Er hat für uns Lebensweg aufgenommen, ein Song, der viel aus unserer Geschichte erzählt, der aber auch zu seiner Geschichte passt. Wir finden es ganz großartig, was er macht und welchen Weg er gemacht hat. Vielen Dank dafür, weiter so, hört es euch an, er ist super. Hab Angst vor einer Flauze, ein schwarzer Himmel ohne einen Stern. Ich bin ein Narr und drei brutale Späße, bin oft bestaunt, doch niemand sieht mich gern.